Geh einfach ins Leben, spür die Freiheit mit mir, nur lass mich leben mit dir. Rodriguez, du weißt, dass du mich nicht zu Hause anrufen sollst. Was? Nein. Sollst du nicht werfen, wie sie sich völlig daheinander fliegt? Ich weiß nicht, was ich machen soll. Eine Klüche sieht aus, ich war vier Tage wächtig, weil ich nur selbst bin es. Ich habe keine Ahnung, was ich tun soll. Ja, sie steht völlig neben sich. Rodriguez will uns nicht werfen. Wright? Jennifer. Wright. Jennifer. Wer ist am Telefon? Aber es ist Rodriguez, er hat aufgelegt. Er hat aufgelegt? Ja. Wollte er nicht mit mir sprechen? Fragen, wie es mir geht zu Hause? Er lässt sich lieb grüßen. Er lässt mich lieb grüßen? Ach, ich mag Rodriguez so gern. Rodriguez ist der Beste. Er ist der Beste. Er ist der Beste. Er war immer der Beste. Er war. Halt. Hör auf. Glaubst du, ich habe es vergessen? Glaubst du, ich habe vergessen, was zwischen dir und Rodriguez in Casablanca lieb? In Casablanca. Jennifer. Hör auf. Warum krieg es hier, als ich weg war? Nein. Lüg mich nicht an. All right. Oh, Jennifer. Rodriguez. Dieser Basta. Dunkle Wolken ziehen auf. Braut sich da was zusammen?